überall gleich aus wie das hier. Hallo? Viele Grüße aus New York. Es sieht eigentlich immer gleich aus, wie die U-Bahn langfährt. Wie in Deutschland auch. Aber die haben überall eine amerikanische Flagge drauf, ne? Ja, das ist right, ne? Nur da Abend gibt es ja wieder 1, 2 Heineken. Heineken. Heineken.